Die Party. Nathan, ich bin nicht sicher. Vielleicht sollte ich nicht gehen. Jolie, du bettelst doch schon seit Wochen. Du machst doch jetzt keinen Rückzieher. Ich kenne doch da niemanden. Vielleicht hassen die mich. Und das Kleid ist schrecklich. Lass uns fahren. Hol einfach tief Luft. Es gibt keinen Grund zur Panik. Ist doch nur eine Geburtstagsparty. Bestimmt werden dich alle ganz toll finden. Du wirst Spaß haben. Vielleicht findest du da Freunde. Na, geh schon. Oh, das Geschenk musst du mitnehmen. Ein Buch, Gedichte von Edgar Allan Poe. Es ist 50 Jahre alt und sehr selten. Das wird mir gefallen. Keine Sorge. Alles wird gut gehen. Ich bin dann um 5 da. Viel Spaß. Ja, und somit herzlich willkommen zurück bei Beyond Two Souls. 309. Hier steckt also eine Party. Und wir sind eingeladen, offensichtlich. Hey, Jodie, komm rein! Hi. Hey, Kirsten, kommst du? Ich würde jetzt gerne los! Komm, Jodie, nicht so schüchtern! Hey, Jodie, stimmt's? Komm, wir sind im Wohnzimmer. Meine Mädels und ein paar einigermaßen coole Jungs. Ein Geschenk für mich? Cool, danke. Ich bin weg, Schatz. Kümmer dich um die Gäste und stellt bitte keinen Blödsinn an, okay? Klar, Mom, was immer du willst. Wurde auch Zeit, dass sie verschwindet. Hey Leute, das ist Jodie. Sie ist in Einheit 4 mit meiner Mom. Einheit 4? Die paranormale Abteilung. Was treibst du da? Löffel und Gabeln verbiegen und mit Toten sprechen? Nein. So ein Zeug? Nein. Party Time! Ich hol das Bier. Jungs, die Fenster. Mädels, die Kerzen. Und Jodie, du kümmerst dich um die Musik. Lasst uns feiern! Let's get this party started. Let's get this party started. Oh Mann. Soll ich einen coolen Spruch machen und dann versemmel ich ihn? Wo bleibt die Musik? Steht unter meinem Bett seit einer Woche. Meine Mom geht noch nicht mal mehr in mein Zimmer. Sie ist total ahnungslos. Kirsten, total genial. Jodie, du auch eins? Ja. Ja, klar, cool. Wir sollten doch dazu gehören. Hey, verschluck dich nicht. Bestimmt ihr erstes Mal. Nein, ich trinke gern Bier. Na klar trinkst du gerne Bier. Hallo. Ich glaube, ich weiß schon, wie die Party enden wird. Ich weiß, was du denkst. Du fragst dich, warum wir hier sind. Ich frag mich dasselbe. Ja, ich weiß, du hast es mir gesagt. Ich wollte nur mal sehen, wie das so ist. Ausgehen, Freunde haben. So hatte ich mir das nicht vorgestellt. Das sind aber nicht deine Freunde, Jodie. Hm.
Ja, komm. Tun wir mal so. Also. Nicht zu viel. Übertreiben müssen wir es auch nicht. Das wahrscheinlich noch nicht getanzt hat, hat sie die Grooves drauf. Willst du mal? Was will ich? Ah. Ja, wieso nicht? Erstes Mal, ne? Ach, ging mir damals auch so. Okay, Jody, du benimmst dich etwas strange. Hey, Bleichgesicht. Ist wirklich alles klar? Das ist nicht gerade heiß, Jody. Puh, so siehst du ja echt schräg aus. Alles klar, Jody? Kann man? Nee, kann man nicht. Oder doch? Doch, kann man. Nee, kann man nicht. Nee, kann man nicht. Okay. Kann man sonst was machen? Nee. Wir müssen hier bleiben. Okay. Dann gehen wir mal wieder zurück. Was muss ich jetzt hier machen? Hi. Hi, ich bin Matt. Jody, oder? Ich hab dich noch nie in der Schule gesehen. Bist du nicht in der auf der Basis? Ich bin da in so einem Programm mit eigenem Lehrer. Das ist ziemlich öde. Da sind sonst kaum Leute in meinem Alter. Ich glaube, ich habe mich wohl daran gewöhnt. Du arbeitest also mit Kirstens Mutter? Ja. Ja, wir arbeiten im selben Labor. Sie dachte, es wäre gut für mich, wenn ich mehr Zeit mit Gleichaltrigen verbringe, also. Und hier bin ich. Ich war vorher in London, aber seit 2 Jahren wohnen wir hier. Und du? Wo hast du vorher gewohnt? New York. Mann, ich liebe New York. Das ist der Wahnsinn. Ich war mal da, voll abgefahren. Hast du denn Hobbys?
Irgendwas, was dir Spaß macht? Ich surfe so oft ich kann und ich spiele in einer Band mit ein paar Freunden. Und du? Worauf stehst du? Das klingt jetzt sicher langweilig, aber ich lese sehr viel und ich mag Sport. Ich meine, ich darf nicht aus der Basis, also das schränkt es etwas ein. Kann ich dich mal was fragen? Was machst du in Einheit 4? Ich rede nicht gern darüber. Sorry, Mann, ich bin blöd. Ich hoffe, du bist nicht beleidigt Nein. oder so. Oh. Nein, ist okay. Was Langsames? Willst du mit mir tanzen? Ja, wieso nicht? Gern. Weißt du, bestimmt hörst du das ständig, aber das ist echt hübsch, weißt du? Sagst du das eigentlich zu allen Mädchen? Du bist nicht wie die anderen, ich meine, da ist was wirklich Besonderes an dir. Danke. Du kennst mich doch gar nicht. Nicht gleich übertreiben. Danke für den Tanz, Matt, aber ich werde wohl passen. Leute, warum gibt Jody uns keine Demonstration ihrer Super-Mega-Power? Klasse Idee. Nein, das wird der Knaller. Ach, vergesst es. Das ist doch nur Mist. Ja, komm, Jody. Zeig uns, was du kannst. Okay, Jody. Dann zeig doch mal was. Schlechte Idee. Nein, Ich kann euch gar nichts zeigen. Ich hab's doch gesagt. Alles Blödsinn. Gut, okay, Leute. Zeit für den leckeren Kuchen. Und ganz wichtig, Zeit zum Geschenke auspacken. Obwohl, der Kuchen hat Zeit. Ich mach erst Geschenke auf. Love, Jen. Kiss, kiss, kiss. Oh, wie süß, Babe. Bestimmt Kniestrümpfe. Ein String! Genau, was ich wollte! Dann kann deine Mom ihre behalten. Und verbessert die Chancen auf einen süßen Freund. Mein Zukünftiger möchte dir danken. Sein Leben wird jetzt mega interessant. Was ist das? Ein altes Buch. Es mieft scheußlich. Das ist echt selten. Ein Gedichtband von Edgar Allan Poe. Edgar Allan wer? Was? Stand das Ding vielleicht bei deinem Opa im Bücherschrank? Boah, nein, das ist echt antik. Ja, genau wie dein Kleid. Nein, ehrlich, ist das ein Scherz? Unglaublich, dass du zu meiner Party kommst und du schenkst mir diesen Kram. Und sie hält sich für clever. Aber sie ist nur eine Laborratte. Eine freakige Laborratte. Ja, und sie hängt an mir wie eine Klette und baggert mich ständig an. Bettelt richtig. Oh, und eine Nutte dazu? Ich wollte sie gar nicht einladen. Meine Mom hat mich dazu gezwungen. Ja, sie ist eine Schlampe. Und eine Hexe noch dazu. Wir sollten irgendwas mit ihr machen. Was macht man mit Hexen? Sie verbrennen! Schnappt sie euch! Nein! Nein! Oh, Meisterin der obskuren Dunkelheit! Bring uns deine mächtige Magie! Oh. Bitte! Bitte! Lass mich!
mich raus! Das war schon, als sie vorhin reinkam. Bitte euch! Bitte lasst mich raus! Bitte! Gibt's nicht noch Kuchen? Bitte, ich will hier raus! Nein, bitte, Hunger. Lasst mich raus! Ja, euch, machen wir endlich Party! Was für Arschbür. Ich hab's geahnt, dass es so enden wird. So eine Scheiße. Und der Typ ist ja mal... Der Typ ist ja mal ganz scheiße. Hol mich hier raus! Bitte! Was ich machen? Aber das lasse ich nicht auf mir sitzen. Rache süß. Ihr werdet schon sehen, was ihr angestellt habt. Sehr lustig, Steven. Hey, das war ich nicht. Shit, das ist Wahnsinn. Ich verschwinde von hier. Lasst mich hier nicht alleine. Okay, wartet auf mich. Nee, verschwinden tut hier niemand. Die Tür, sie ist versperrt. Unmöglich, zieh fester. Ich sag doch, sie ist zu. Ganz ruhig, kein Grund zur Panik. Die Fenster, los, die Fenster. Rache ist süß. Das habt ihr davon. Kann man das noch so machen? Oh shit! Ich bleib nicht hier! Ist die K.O.? Oh shit, die ist K.O. Ja, ihr habt es nicht alles gewollt. Wurde das nicht anders? Sie bekommt es auch. Es reicht, bleib nicht hier. Sie haben es verstanden. Komm schon, wir gehen. Für mich reicht es noch nicht. Sorry. Ich sagte, es reicht. Nee. Komm, wir gehen jetzt. Sie sollen wissen, was sie getan haben. Oh shit, okay, nee, no, das möchte ich. Möchte ich das? Nee, die werden es nicht hier sterben. Oh shit. Die Rache mitgenommen. Oder übernommen, besser gesagt. 66% nicht betrunken, 43% Matt weggestoßen. Hatte nicht anders verdient. 76% Teenager angegriffen.
geraucht, 58%, 63% Kräfte verheimlicht. Haus nicht abgebrannt. Man hätte das Haus abbrennen können. Okay. Wäre dann wahrscheinlich jemand gestorben oder verbrannt? Das wäre dann wohl zu krass gewesen. Zumindest haben sie meine Rache gespürt, was ich gut finde. Von daher, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao. I was wrong. The words I spoke. I've been saying many things that are hurtful. Your tear-shed eyes, your fragile mind. Guess I'll be dancing on my own tonight. I know December's hard to cope with. I know I cost you lots of pain. But I did not mean to let you down this way. But I know deep inside I let your smile fade away. I let your smile fade away. I remember when we used to lay on the grass and watch the sun go away. But now you're gone.